of Carrots and Blood. Jo, servus. Wir zocken heit Of Carrots and Blood. Des is e kleines Indie-Game un des gibt's auf Steam. Okay, dann mol sagen, wir lossen die rumfliegen un des Blut spritzen. Wir starten. Un ich spiel die ganze Sach per Tastatur, gell? Mein Charakter. Ich hab doch keinen freigesperrt, gell? Grad den einer. Un des Spielprinzip is ganz einfach. Ich muss grad die gelbe Rum in der Mitte verteidigen. Un zwar gegen die da. Die schauen aus wie Kartoffeln. Alter. Geht weg da. Mein Rum. Scheiße. Genau. Oh, Lummel. 85 %. Schlecht, gell? Ich hab davor schon e bissel geübt. Damit ich net total blank da steh. Jawohl. Raketenrum. Was soll des sei? Brenn. Her damit. E Sonnenbrenn für den Rambo-Hasen. Mehr Hirn. Gebt mir euer Hirn. Oh, ein Multischuss. Du weg da, gell? Der frisst mir mein Rum zusammen. Un ich glaub, die Hirnpunkte kann ich investieren, gell? In Upgrades. Gehirn, sei mein. Wo sind diese? Oh, bin ich schneller. Ein flinkes Karnickel. So, gut. Mein Rum hab ich gesichert, gell? So mal. Un die Gegner werden natürlich mit der Zeit mehr, gell? Jetzt hab ich schon 102 umgebracht. 102 Kartoffeln erschossen. Vorsicht! Kartoffeln. Des sind wahrscheinlich mutierte Kartoffeln, gell? Die wollten keine Pommes werden. Ja und? Wie schaut denn aus? So mal. Ja, wer denn des da? Moment, ein Upgrade. Zerschießen. Den Hund. Ja, was soll denn des sei? Was? Nein! Oh Gott! Jetzt hat mich des Ding erwischt, gell? Ich hab nimmer schießen können. Ich hab 154 Gegner erschossen. Pass auf. Gleich nochmal. 154. Ich glaub, des geht besser, oder? Des Blöde war, weil mich des Ding erwischt hat. Nein, geh weg da. Die fressen alle mein Rum weg, gell? Wow. Jetzt hab ich schon über 3200 Gehirnzellen. Rum, keine Sorge, ich verteidig dich. Mit meinem Karnickelleben. Ich tät aber sagen, es is ein nettes Spiel für zwischendurch, gell? Geht immer wieder mal. Moment, meine Raketen rum. Ja, wie schaut's denn aus? Ich brauch mehr Gegner. Aber die kommen schon noch. Mann, jetzt hab ich 83 erschossen. Ja gut, sie werden zahlreicher, gell? Von allen Seiten. Moment. Schutzschild. Was? Ist schon wieder fort. Geht weg, drei durch. Nein, da ist er wieder. Der Hund. Diesmal hat er mich nicht erwischt. Und da wieder. Alter. Vorsicht. Und jawohl. Ein Bombenteppich. Jetzt hab ich 149. Scheiße. Ich kann so viele Zeiten und ich bin tot. Ja gut, diesmal waren's 159. Ja, pass mal auf, ich kann doch irgendwas upgraden. Ein Lab. Item Shop. Verstehe, das war die Chance. Das kostet, was hab ich denn? Ich hab 4109. Dann nemm ich halt einmal, pass auf, nemm ich das da. Schadet nie, gell? Was haben wir denn da, ha? Create a new character. Oh. Der Dr. Leo McGriffin. Das kostet 1500. Scheiße, die hab ich nicht. Moment. Da muss ich noch e bissel hinsammeln gehen. Weiter geht's. Jetzt hab ich ja das Ding, gell? Ausgerüstet, ja gut. Und ab geht's. Ready to rumble. Nächste Runden. Und das Item kann ich mit F betätigen, gell? Wenn ich's brauch. Glaub ich zumindest. Du weg, gell? Kartoffel. Mit Kartoffeln schmus ich nicht. Schon gar nicht als Karnickel. Gebt mir euer Hirn. Ich brauch Hirn. Das neueste Zahlungsmittel. Die Hirnzellen. So, mit Kartoffel. Weg von meiner Ruhm. Ich glaub, ich stell mich ziemlich deppert da, ha? Moment. Raketenrüben. Für en neien Charakter brauch ich 1500. Na gut, die sollt ich zusammenkriegen, dät ich sagen. Also irgendwann nochmal. Hey, sag mal. Da hat schon wieder einer abbissen. Finger weg. Jawohl, bin ich schneller. So, mal. Oh Gott, mitten reingerennt. Aber ich leb noch. Scheiße. Ich leb ja noch. Hey, sag mal, die sind doch. Die krieg ich nicht. Und jetzt kommt der wieder. Alter, geh weg. Nein, ich hab ihn schon wieder. Jetzt hab ich ihn nicht. Grad noch. Jetzt mal durchrennen. Oh Gott, die fressen mir die Runden zusammen. 36 %. Scheiße. Schaut nicht gut aus. Aber wir haben en neien Rekord. Also zumindest en persönlichen. 173, 174. Nein! Oh Gott, jetzt geht der Tricker. Bin ich gleich im Arsch. 23 %. Wer ist das da? Das war der schwarze Mann, hä? Und? Oh, ich leb noch. Hey, Nickmund. Du, geh weg da. 12 %. Wie schaut denn aus? Ich brauch ein Item oder so. Schnell wie der Wind. Und Scheiße. Die geben rum is Blatt. Aber ich hab 236 erreicht. Und jetzt kann ich, pass auf. Jetzt kann ich mein neien Charakter machen. Was, Trophäen? Da schau her. 10 Mutanten. 50, 200. So, mal schauen, was es gibt. Fünf Critters. Vinyls. Verstehe. Unforgiving Darkness. Oh. Geh mal, Dio. Okay, Dr. McGriffin. Das Karnickel ist zurück. 1500. Machen wir. Ja und? Was hab ich jetzt gekriegt? Da schau her, der Friedhof. Pass auf. Was? Ich hab gar nichts gekriegt, schön. Was soll das sein? Ein Brenn? Nein. Brauch ich doch. Ja, wie schaut denn aus? Kein neuer Charakter, hä? Na gut. Ganz so kenn ich mich noch nicht aus, gell? Wir spielen nochmal. Des wird allerdings die letzte Runden sei. Ich mein, so viel kann ma do net sagen. Vorsicht. Angriff der Killerkartoffeln. Früher waren's die Killertomaten, gell? Du, geh weg do. Ja, wo bleibst denn, ha? Was is denn des, ey? Mann, geh weg! Was wollt denn der, ha? Der verrückte Professor McGriffin. Oh, die noch. Vorsicht, Omat. Im Moment geht es auch noch, gell? Aber es wird noch schlimmer. Finger weg. Rumfressen verboten. Nein, geh weg, Mann. Oh Gott. Hat mich umgehaut. Aber ich bin zurück. Ja, so mal. Mist, is a grad die rumfressen. Jetzt bin ich bei 122. Der wieder. Jetzt wird wahrscheinlich bald der Schwarze kommen, oder? Die Slenderkartoffel. Oh, des wird eng. Vorsicht! Des wird eng. Feuer frei, Burm. Weg des. Damit triff ich's wenigstens. Und gleich nochmal. Ei, großer Schibo. Oh Gott, der wieder. Der wird mich erwischen. Jawohl. Jetzt haben wir 197. 200. Wer denn des do? Nein, oh Gott. Es hat mich zerlegt, gell? Diesmal hab ich grad 202 geschafft. Aber ich tät mal sagen, wir beenden die ganze Sach. Aber es is a gutes Spiel für zwischendurch und hat an Wiederspielwert. Und dann sag ich noch besten Dank an die Entwickler, die mir des Spiel zur Verfügung gestellt haben. Servus.